Die Polizei denkt, Charlie steckt hinter der Entführung. Aber wenn sie in Untersuchungshaft landet, kann sie mir nicht mehr Linie Clarisse verkaufen. Ja. Und? Naja, wir müssen die Polizei von Charlie weglocken. Und ich sag dir jetzt auch wie. Auch ich wünsche Ihnen ein gutes neues Jahr. Ja, auch. Auch ich wünsche Ihnen ein gutes neues Jahr. Also weiter bitte. Die Kasse ist nicht mehr da. Und Portemonnaie auch nicht. Wie bitte? Ja, bist du taub? Das ganze Geld ist weggeklaut. Scheiße. Wie viel? Die gesamten Einnahmen der letzten Woche, mindestens 1000 Mark Cash. Die Entführer haben sich heute Nachmittag bei Frau Schneider gemeldet. Und es ist uns gelungen, den Anruf zurückzuverfolgen. Endlich mal ein Erfolg. Wo kam der Anruf her? Von Brandnerbau, aus ihrem Büro. Was wollen Sie denn damit andeuten? Dass ich Clarissa von Anstetten entführt habe? Herr Brandner, der letzte Anruf der Entführer kam aus Ihrer Firma, von Ihrem Apparat. Da liegt doch der Verdacht nahe, dass Sie zumindest daran beteiligt sind. Das ist doch... Hören Sie mal, wenn ich mit einer Entführung etwas zu tun habe, dann benutze ich doch nicht mein Telefon, oder? Sagen Sie mir, wann? Wann genau haben die Entführer angerufen? Heute Nachmittag. Ja, aber Arno war den ganzen Nachmittag bei mir. Und ich vermute mal, Sie waren allein. Ja, das waren wir. Sie glauben doch nicht im Ernst, dass Arno der Anrufer war. Nein, nein, Herr Brandner war nicht am Apparat. Die Stimme des Entführers klang ganz anders. Aber es kann ja sein, dass es ein Komplize war. Ja, natürlich. Und den lasse ich dann über meine Leitung telefonieren. Ganz schön dämlich, finden Sie nicht? Auf den ersten Blick, ja. Aber wenn man genauer hinsieht, dann könnte es auch Teil eines genialen Planes sein. Auch eine? Sag mal, muss das sein? Wenn der Typ durch die Jalousien deine Lightshow sieht, dann wird er sich doch denken können, dass wir hier auf ihn warten. Du glaubst wirklich, der kommt noch? Wenn er nach deiner Werbekampagne von gestern Abend nicht kommt, dann muss er wirklich blöd sein. Vielleicht ist er wirklich blöd. Nein, dann wäre er nicht Einbrecher geworden, sondern würde ganz normal für sein Geld arbeiten. So wie wir. Stimmt. Die Doofen sind mal wieder nur wir. Dabei sagt man doch immer, Verbrechen zahlt sich nicht aus. Tut es auch nicht. Wenn ich den Kerl zu fassen kriege. Ist das nicht ein bisschen heavy? Ist das eine bessere Idee? Nee. Aber mit leerem Magen kann ich auch nicht denken. Kann ich dir irgendwie helfen? Ja, ich suche die Lakritzstangen. Ah, da sind sie ja. Ich darf doch. Oder soll ich dafür zahlen? Als wenn ich von meinem besten Freund Geld dafür verlangen würde. Teil eines genialen Plans. Mich würde schon interessieren, wie der aussieht. Mich auch. Eigentlich ist es ganz einfach. Herr Brandner geht zur Polizei und meldet die Entführung. Wie das Verbrecher für gewöhnlich so tun. Wenn Sie den Verdacht von sich ablenken wollen, ja. Entschuldigen Sie, aber ich kann Sie nicht ernst nehmen. Schade. Sollten Sie aber. Aber zurück zu meiner kleinen Theorie. Sie gehen also zur Polizei und melden die Entführung in der Hoffnung, dadurch den Verdacht von sich ablenken zu können. Das reicht Ihnen aber nicht. Sie wollen auf Nummer sicher gehen. Also präsentieren Sie uns diesen Anruf. Er soll uns glauben machen, dass Sie mit den Entführern unter einer Decke stecken. Aber gleichzeitig legen Sie diese Fährte so offensichtlich, dass sie eigentlich nur einen Schluss zulässt, nämlich dass Sie mit der Sache nichts zu tun haben können. Weil Sie ja nicht so dämlich wären, Ihren eigenen Telefonapparat für die Erpresseranrufe zu benutzen. So war es doch, oder? Nein, so war es nicht! Wie dann? Hat Ihr Komplize einfach einen dummen Fehler gemacht? Ich habe keine Komplizen. Wer war dann der Anrufer? Ja, was weiß ich? Wieso soll ich Clarissa entführt haben? Ich habe kein Motiv. Oh doch. Das erste mögliche Motiv Eifersucht. Sie wollen sich an Frau von Anstetten rächen, weil sie damals verlassen hat. Das zweite mögliche Motiv geschäftliche Differenzen. Das ist doch... Sie sind verrückt. Bitte. Arno ist unschuldig. Davon würden wir uns gerne persönlich überzeugen. Allerdings müssten wir uns dazu ja ein wenig genauer umsehen. Dafür brauchen Sie einen Durchsuchungsbefehl.
Wenn Sie darauf bestehen, besorge ich mir einen. Das ist nicht nötig. Ich habe nichts zu verbergen. Frank? Ja. Was war denn los? Alles klar. Es war nur eine Katze, die eine Dose umgestoßen hat. Wie soll es jetzt weitergehen? Also ich würde vorschlagen, wir warten noch 10 Minuten, dann machen wir die Fliege. Einverstanden. Sag mal, warum hast du das heute Abend eigentlich mitgemacht? Naja, statt mit mir hier rumzuhocken, hättest du ja auch in der Kneipe jobben können. Stimmt. Aber ich kann's nun mal nicht ab, wenn man mich beklaut. Dich? Ja. Ohne die Kohle kannst du mich doch gar nicht bezahlen. Außerdem würde ich niemals einen Kumpel hängen lassen. Auch nicht, wenn er Frank Lewinsky heißt und ich ihn ab und zu wirklich gerne in den Arsch trete. Ja, das beruht auf Gegenseitigkeit. Hey, hast du das gehört? Alter, schnapp dir die College. Hey, jetzt bleib mal locker. Das war mein Magen. Ich hab nämlich Hunger. Jetzt mach dir keine Gedanken. Wo nichts versteckt ist, kann man nichts finden. Sind Sie fertig? Mein Assistent ist zwar noch im Keller, aber wie es ausschaut... Kein Wunder. Ich bin unschuldig, also gibt es kein mich belastendes Material. Die Gefängnisse sind voll von Unschuldigen. Die auch alle geglaubt haben, dass wir ihnen nicht auf die Schliche kommen. Sie geben nie auf. Wie? Nicht, wenn ich dadurch ein Menschenleben retten kann, nein. Chef, ich glaube, ich hab was. Den habe ich hinter einem Weinregal gefunden. Ein recht ungewöhnlicher Ort für einen Koffer. Das ist doch Ihr Koffer, oder? Also ich habe das Ding hier noch nie gesehen. Dann wissen Sie vermutlich auch nicht, was er enthält. Keine Ahnung. Dann machen wir ihn doch einfach mal auf. Oh, danke. Hat Jessica eigentlich mittlerweile mal angerufen? Nein, aber... Aber? Hätte ruhig mal zum Telefon greifen können. Bestimmt ist sie von Alexander aus direkt ins Heim gefahren. Früher hat sie immer angerufen, wenn sie länger weggeblieben ist. Aber seitdem sie mit diesem Kerl rumzieht, ist sie wie ausgewechselt. Sie ist verliebt. Ja, und Liebe macht blind. Oh, du kannst deiner Tochter ruhig mehr vertrauen. Die weiß schon, was sie tut. Das wage ich allerdings zu bezweifeln. Hast du nicht bemerkt, wie er mit ihr umspringt und dann diese ominösen Reisen? Verlassen wollte er sie auch schon. Ja. Siehst du nicht, dass das Mädchen in ihr Unglück rennt? Nein, aber selbst wenn. Es gibt Erfahrungen, die muss sie selber machen. Oder willst du sie dein ganzes Leben lang beschützen? Wenn es nicht anders geht, ja. 250.000. Ich weiß es nicht. Ich kann mir einfach nicht erklären, wo dieses Geld herkommt. Das sollten Sie aber. Und vor allem sollten Sie es mir erklären. Sonst drängt sich mir nämlich die Vermutung auf, dass es sich dabei um einen Teil des Lösegeldes handeln könnte. Das ist doch Wahnsinn. Natürlich. Das Lösegeld. Ich kenne diesen Koffer. Wären Sie so freundlich, Ihre Kenntnis mit uns zu teilen? So einen Koffer haben wir zu den Lösegeldübergaben benutzt. Sind Sie ganz sicher? Ja, ganz sicher. Haben Sie oder Frau Schneider den Koffer nach der zweiten Lösegeldübergabe eigentlich zurückbekommen? Nein, ich nicht. Und wie kommt der Koffer, der bei den Entführern sein sollte, mit Geld in Ihren Keller hinter Ihr Weinregal? Jemand hat ihn doch versteckt, um Sie glauben zu machen, ich hätte was mit der Sache zu tun. Und, haben Sie was damit zu tun? Nein! Jedenfalls nicht in dem Sinn, wie Sie jetzt denken. Bitte, Herr Kommissar, Arno ist unschuldig. Außerdem, wenn ich es gewesen wäre. Wären Sie nicht so dämlich, das Geld hier im Haus zu verstecken und uns danach suchen zu lassen? Klingt logisch. Könnte aber auch ein Teil Ihres genialen Planes sein. Aber darüber sollten wir uns weiter auf dem Präsidium unterhalten. Heißt das, Arno ist verhaftet? Ich weiß, dafür brauche ich einen Haftbefehl. Herr Brandner, Sie sind vorläufig festgenommen. Stellte sich heraus, dass er sowohl in München, Berlin, Hamburg und Köln eine Lebensgefährtin hatte. Die Frauenschaft findet jedoch niemals einen Verdacht, weil Hubert K. seine mehrwöchige Abwesenheit
stets durch seinen Beruf zu begründen wusste. Ist ja genau wie bei Alexander. Ah nein, das... Walter? Nein, ich bin's. Abend, Oma. Abend, mein Kind. Und, seid ihr noch gut ins neue Jahr gerutscht? Ja, doch. Zunächst haben wir Blei gegossen und dann haben dein Vater und ich uns die Silvestergala angesehen. Ja, und um 12 haben wir auf das neue Jahr angestoßen. Oh, ich habe mich noch ein bisschen mehr erkältet. Ja, und ihr? Wir haben uns aneinander gekuschelt und geredet. Tja, und heute Morgen muss ich dann ja auch schon wieder arbeiten. Tja, die freien Stunden, die gehen so schnell vorbei. Besonders, wenn ich sie mit Alexander verbringe. Trotzdem solltest du auch an deinen Vater denken. Du solltest Bescheid geben, wenn du nicht nach Hause kommst. Er macht sich solche Sorgen um dich. Die macht er sich doch immer. Aber na gut, das nächste Mal rufe ich an. Nur damit du dir sein Gemecker nicht anhören musst. Ich danke dir. Und wenn wir noch eine Stunde warten? Ach, das hat doch keinen Sinn. Der Typ kommt nicht mehr. Wo hab ich denn jetzt die Schlüssel? Psst. Hast du das gehört? Was denn? Da ist einer an der Eingangstür. Sicher? 100. Los, darüber. Hey, Loro, das knallt ja keine faulen Tricks, sonst zieh ich dir mit dem Ding hier in den Mittelscheitel. So, und jetzt schön langsam umdrehen. Komm. Und das Dreckschwein der Woche ist... Alexander ist doch oft unterwegs. Manchmal für Wochen. Was macht er da eigentlich? Worauf willst du hinaus? Jessica. Alexander ist ein netter junger Mann. Ich mag ihn sehr. Und ich wünsche nichts mehr, als dass du glücklich wirst mit ihm. Ja, du, aber manchmal teile ich die Befürchtungen deines Vaters. Hat er es jetzt also geschafft, dich gegen Alexander aufzuhetzen? Ach, es passiert doch so viel Schlimmes auf der Welt. Du brauchst doch nur die Zeitung aufzuschlagen. Ich bin ein Heiratsschwindler. Ja, der verschwindet auch immer für mehrere Wochen. Jetzt verstehe ich. Du glaubst, Alexander verschwindet deshalb. Ja, das wäre doch möglich. Ach, Oma, wenn Alexander wirklich ein Heiratsschwindler wäre, was wollte er dann ausgerechnet von mir? Meine Million? Du hast ja recht. Nein, ich habe Silvester nicht bei meinen Eltern verbracht. Ich war allein. Eva, bitte. Natürlich hätte ich gern mit dir angestoßen. Aber du warst in London und ich... Du bist in Düsseldorf. Und wo? Wer kennt das nicht? Ja, die habe ich bekommen. Ein paar kleine Details. Aber wenn du sowieso in Düsseldorf bist, müssen wir es ja nicht am Telefon besprechen. Am besten morgen beim Frühstück. Prima. Was soll das heißen, du bist immer in meiner Nähe? Eva? Hallo? Eva? Also wenn du das jetzt lustig findest. Ich kann darüber nicht lachen. Also, dass Sie uns beklauen, hätte ich nun wirklich nicht gedacht. Wie oft soll ich's denn noch sagen? Ich war's nicht. Ach komm, laber doch nicht. Du wusstest ganz genau, dass hier was zu holen ist. Und dann wolltest du nur schnell eine Mark machen. Moment. Was ist? Er kann es gar nicht gewesen sein. Er war gestern nicht in der Kneipe. Stimmt. Aber was macht er dann hier? Ich hab den Schein von der Taschenlampe gesehen. Da wollte ich noch mal nachschauen, ob alles in Ordnung ist. Und was wollten Sie dann im Kiosk? Ich wollte noch mal gucken, ob ihr nicht wieder vergessen habt, abzusperren. Wieder? Ja, gestern stand er nämlich auch offen. Die Kasse und ein Geldbeutel lagen wie auf dem Präsentierteller griffbereit. Ich habe die Sachen rausgenommen und in meinem Büro deponiert. Heutzutage weiß man schließlich nie. Aber jetzt mal zu euch. Wie kommt ihr eigentlich dazu, mich zu verdächtigen? Tja, das ist eine lange Geschichte. Lange Geschichte. Tja, Herr Prozesski, was kann ich für Sie tun? Ich möchte mich mit Ihnen über Jessica unterhalten. Verstehe. Ah ja, die stand vor der Tür. Ja,
Nehmen Sie doch Platz. Danke. Was ich Ihnen zu sagen habe, wird nicht lange dauern. Oh, entschuldigen Sie mich. Hallo? Nicht nötig, ich habe Sie schon entdeckt. Ja, die Überraschung ist dir gelungen. Aber warum hast du nicht selbst geklingelt? Ein Bote, verstehe. Ja, es bleibt bei morgen früh. Bis dann. Ciao. Ein Geschäftsfreund. Von ihm stammt auch die Flasche. Er hat so Ideen manchmal. Aber zurück zu Jessica. Lieben Sie meine Tochter? Ob Sie Jessica lieben? Ja. Und warum haben Sie sie dann vor ein paar Wochen verlassen? Weil ich mir zu der Zeit noch nicht im Klaren darüber war, wie sehr ich Ihre Tochter liebe. Und jetzt wissen Sie es. Jessica ist... Sie bedeutet mir alles auf dieser Welt. Herr Prozeski, bitte glauben Sie mir. Jessica ist die große Liebe meines Lebens. Bis die nächste kommt. Aber ich warne Sie. Wenn Sie Jessica noch einmal wehtun, vergesse ich meine gute Erziehung. Haben Sie mich verstanden? Sie waren ja deutlich genug. Dann halten Sie sich daran. Ach, und noch etwas. Jessica können Sie vielleicht täuschen. Mich nicht. Mach dir keine Gedanken. Die Sache wird sich bald aufklären. Ich rufe aber trotzdem deinen Anwalt an. Tu das. Pass auf dich auf. Mach ich. Falls jemand nach mir fragt, ich bin auf Dienstreise. Ja. Wir können. Müssen Sie ihn denn wirklich mitnehmen? Keine Sorge. Wenn Herr Brandner wirklich unschuldig ist, dann kriegen Sie ihn bald wieder. Und wie ich Kommissar Kramer einschätze, wird er bald feststellen, dass jemand den Verdacht auf mich lenken will. Ja, aber wer kann denn sowas tun? Jemand, der es mir offensichtlich sehr übel genommen hat, dass ich zur Polizei gegangen bin. Danke. Du bist ziemlich spät dran. Ich weiß. Tut mir leid. Aber wenn ich Ihnen erzähle, wie es gelaufen ist. Ein Bier. Wenn ich Ihnen das erzähle, werden Sie mir meine kleine Verspätung bestimmt verzeihen. Das heißt, mein Plan hat funktioniert? Funktioniert? Gar kein Ausdruck. Er war wieder einmal perfekt. So wie alle Ihre Pläne. Das war eine Notlösung, die mich eine 250.000 Mark gekostet hat. Was ist daran perfekt? Nun, ich... Siehst du, dir fällt auch nichts ein. Also lass das Rumgeschleim und komm zur Sache. Die Bullen haben wie geplant den Koffer mit dem Geld in dem Keller des Brandners gefunden. Und weiter? Und dann haben sie ihn mit zum Präsidium genommen. Gut, sehr gut sogar. Dann hat die Polizei einen Verdächtigen, mit dem sie sich beschäftigen kann. Und Arno steht mir nicht im Weg, wenn ich Charlie ausnehme. Oh la la, die Bürgerwehr ist da. Und, habt ihr den Dieb gefasst? Jo, da staunst du, was? Allerdings. Tja, 00 Lewinsky und 0815 Santos lösen ihn noch jeden Fall. Respekt, Respekt, Respekt. Wer war's denn nun? Der Hausmeister. Naja, das heißt, eigentlich war es ja gar nicht. Was nicht bedeutet, dass wir den Fall nicht gelöst haben. Moment, jetzt mal alles schön langsam der Reihe nach. Also, der Hausmeister hat Franks Kasse und sein Portemonnaie gefunden und weggeschlossen, damit niemand ran kann. Da war der ganze Kram also gar nicht gestohlen. Naja, also nicht richtig, aber es hätte sein können. Mit anderen Worten, ihr habt euch die Nacht umsonst um die Ohren geschlagen. Nein, nicht ganz. Beim Warten ist mir bewusst geworden, dass es nur eins gibt, was wirklich zählt im Leben. Ja? Was denn? Lakritzstangen. Und ein guter Freund, mit dem ich sie teilen kann. Aber wir waren doch im Hotel verabredet. Guten Morgen. Guten Morgen. Was ist? Hast du noch nie eine Tüte mit Brötchen gesehen? Doch, aber waren wir verabredet? Jetzt sag bloß, du hast was anderes vor. Ja, eigentlich schon. Wenn du gesagt hättest, dass du kommst, hätte ich den Termin verschieben können. Aber so? Wenn ich dich schon mal überraschen will. Hey, Kopf hoch. Die Überraschung ist dir ja gelungen. Ich freue mich riesig.
Aber das mit dem Frühstück, das wird nix. Also gut. Dann gib mir wenigstens einen Kuss, dass ich nicht ganz umsonst gekommen bin. Ich liebe dich. Ich liebe dich auch. Schönen Tag noch. Wünsche ich dir auch. Ich denke an dich. So, wir sind dann weg. Mama, träumst du? Was? Ob du noch träumst? Ach, entschuldigt bitte. Ich war in Gedanken bei Arno. Wo ist er noch mal hingefahren? Ich habe schon wieder vergessen. In den Schwarzwald. Die Firma baut da so eine Art Ferienpark und da hat es wohl Probleme gegeben. Aber ihr müsst jetzt wirklich zur Schule. Sonst kommt er noch zu spät. Tschüss. Tschüss. Komisch. Gestern Abend hat Mama noch gesagt, dass Arno nach Hamburg gefahren ist. Stimmt. So fertig habe ich sie noch nie gesehen. Bestimmt hat es mit Arno zu tun. Ob er vielleicht eine andere hat? Quatsch. Zwischen Mama und Arno läuft's optimal. Wir machen auf. Guten Morgen. Guten Morgen. Na, ist die Mama zu Hause? Ja, Mama, Besuch für dich. Wir müssen jetzt leider zur Schule. Aber sie wird bestimmt gleich runterkommen. Spaß. Tschüss. Tschüss. Entschuldige, dass ich hier so unangemeldet reinplatze, aber wir waren vor einer halben Stunde verabredet. Hast du das vergessen? Mist. Das habe ich total verschwitzt. Es ist halb so wild. Bedrückt dich was? Arno ist gestern Abend verhaftet worden. Sie wünschen bitte? Frau von Waller-Schönfeld erwartet mich. Alexander, da bist du ja endlich. Eva. Schön, dich zu sehen. Ja, wie ich sehe, bist du gut ins neue Jahr gekommen. Ja, du offenbar auch. Aber lass uns oben weiterreden. Ich geh doch schon mal zum Lift. Ich hol schnell den Schlüssel. Ihre Schlüsselkarte, Gnäfrau. Danke. Ach, und sorgen Sie doch bitte dafür, dass mein Verlobter und ich in der nächsten Zeit ungestört sind. In Ordnung.